Okay, Fatzke, nimmst du es doch schon auf? Ich nehme auf. Du nimmst schon auf? Ja. Du bist ein Aufnehmer? Und ein Ableger. Ah, also wirklich ein absolut Plattenleger. Hä? Das war also der beste Plattwitz, wo du jetzt gebracht hast. Ja, schon. Eieiei. Und das wollen wir sagen. Hallöchen, meine Zuhörerinnen, Zuhörer, Zuschauerinnen und Zuschauer, Teenagers, Kinders, aller Alters, Erwachsene und Fatzki. Genau, hallo. Hallo zusammen. Nach Hier ist euer Paui und Fatzki hier. Heißt euch ganz herzlich willkommen zu Cat Quest 2. Geil. Freue mich. Ja, du hast ja auch schon das Teil 1 gespielt. Genau. Das kann man auf uns oder jedem Sims Channel wahrscheinlich sehen. Oder hast du drauf? Weiß gar nicht. Nein, du Ich hast hab's nicht privat drauf gespielt. getan. Ich habe es auch für mich privat gespielt. Dann bei mir. Weil du ja aber den zweiten Teil spielen wolltest und ich fand jetzt Cat Quest nicht gerade unbedingt. Naja, der Burner ist zwar nett. Ich hoffe einfach mal, der zweite Teil wird besser. Es ist etwas größer. Und was soll man sagen? Wir haben unsere Schwester gar nicht gefunden beim letzten Teil, oder? Nein, es war ja irgendwie eine Verarsche. Also Ja. auch das muss man jetzt nicht unbedingt spoilern, wenn das noch nicht gesehen habt, wirklich noch zuerst den ersten Teil schauen. Gern. Oh, ich Ja, wusste gar nicht, dass du sonst, nicht hochgeladen hast. Doch, die ist komplett. Oh. Okay, ach gut, wir können theoretisch jetzt spoilern, alles Leute aus dem ersten Teil. Also ich kann jetzt zum Beispiel jetzt sagen, dass euer Charakter gar einmal passieren, wie zum Beispiel Beep. Und genau das wird dann passieren. Jedenfalls, wir spielen da wieder über Play Together, über Steam. Das heißt, man steuert vorerst jetzt nur rein. Kontro Ding. Oh, Magic. Magic. Nein. Jetzt Nein, Fatz. Bin mir Kein nicht neues sicher, ob man so nochmal wählen kann, ob es, glaube, Erstspieler und Zweitspieler ist. Jedenfalls gibt es ja, wie man da auf dem Titelbildschirm sieht, auch noch der zweite Kämpfer, der Hund. Ich bin ja eigentlich eher ein Hundefreund und Paui Katzenfreund. Zum Essen habe ich beide gern. Mit schönen. Du hast mich zum Fressen gern? Hast du gerade gesagt, du hast mich zum Fressen gern? Ja. Aber nur mit Kräuterbutter. Mit reichlich Kräuterbutter. Reichlich Kräuterbutter. Bläh. Also mal ehrlich, wenn du mich schon essen willst, dann gefällst du in eine angenehme Trüffel-Sherry-Soße. So, Ich was meine, meinst ich esse dich auch nicht gerade in eine Pfefferminzsoße. du? Wollen wir mal starten? Sicher? Also, Nein. ah, wir können auch mal auf die Optionen noch schauen. Genau. Option jetzt auch plötzlich. Ach je. Oh, Vibrations. Ja, viel geht's ja Ah, ja, nicht. da hast du auch mal etwas gefühlsechtes, ein paar Gefühl, wie soll man es sagen? Was Gefühlechtes zwischen den Fingern. Genau. Okay, diese Episode ist wieder ab 18 freigegeben. Oh, Entschuldigung, muss ich. Ah ja, aha, warte mal. Was haben wir da? Was ist Normal, ein hä? Unterschied? Ja, einfach und die Geschichte suchen. Die, Normale Modus. Ja, normal, gut. Was sind wir denn hier? Noobs? Vor langer Zeit herrschte das Böse. Zwei Könige kämpften dagegen, erlangten aber sehr was seine Versuchung. Seine Versuchungen. Doch die Prophezeiung sagte ihre Rückkehr voraus. Hübsche Unterhosen haben wir. Da nur Licht kann die Dunkelheit durchdringen. Ich habe mal gepunktet, hast du gesehen? Nein, ich bin am Ich trage Lesen. keine Windel wie du. Ja, ich glaube, da ist das 1, 2 Spieler, wenn man nicht alles täuscht. Oder kann man das jetzt noch wählen vielleicht? Ja. Oh, Kitty, ah nein, ist nicht, doch ein Sparrow. Ein Kiri. Kiri. Kiri, der Brotaufstrich. Das ist für dich. Meine Könige, ihr seid wirklich zurück. Die Prophezeiung hat sich erfüllt. Wir müssen uns verarschen, wir sind sicher keine Könige. Das ist wieder eine absolute Verarsche wie beim ersten Teil. Was meinst du, Fatzki? Ja, ich glaube schon. Und überhaupt, wieso sind Hund und Katze jetzt befreundet? Ja, es ist schon beim ersten Teil noch darum gegangen, dass sie in das Hundereich wollen, glaube ich. Ja. Miauzküste übrigens. Ich habe auch nicht gar nicht mehr up to date. Ich weiß nur, dass sie sich miteinander verfeindet sind. Klar. Ja. Also nicht ganz verfeindet, einfach Waffenstillstand haben. Okay, ich bin es, Kiri, der Brotaufstrich, euer königlicher Berater. Die Welt ist in Gefahr, ihr müsst mir folgen. Ah, Okay, doch, bin ich ich. das? Nein, die Nein! Katze? Du bist Nein! auch die Katze? Nein! Wie ist das jetzt gegangen? Man hat es von euch testen wollen und vermeiden wollen, dass das passiert, aber jetzt natürlich. Ja, das heißt, Fatzki zum Beispiel bewegt sich jetzt nach links und ich bewege mich nach rechts. Wie machen wir das? Oh, Ich sehe dich auf der anderen Seite. Ja, tatsächlich. Ey, das wäre theoretisch für alle ein tolles Let's Play. Weil theoretisch könnten wir jetzt das Ganze durchspielen zu zweit. Also ich laufe immer weg, du rennst zum Kampf. Du benutzt die Schwertermagie, ich die Zauber. Ja, wie gesagt, wir müssen jetzt schnell. Okay, Fatz, geh wieder raus kurz. Ja, vielleicht kann man das noch im Spiel irgendwo. Ah, da. Ich kann das sicher noch irgendwo vorher wechseln, oder? Du, theoretisch, also ich weiß gar nicht, Ah, wieso warte mal, das immer wieder oder? passiert. Warte, Das ist schon das zweite Mal, dass es passiert, Leute. Aber wir damit gefixt. Versuchst du, weil du mal gemeinsam spielen, genau. Und ich drücke jetzt Zweitspieler. Ups, fortsetzen. Jetzt müsste ich der Hund sein. Da müssen wir Also kurz. Jetzt kommt wieder der Kiri, der Brotaufstrich. Ja. Das ist, Okay. Yeah. Ja, aber genau. Du bist der Hund. Okay, jetzt. Ja. Leute, der Fatzki ist auf den Hund gekommen. Ja, ich hoffe, es gibt keine Pfanne, sonst wird er noch verrückt. Hahaha, ungeheim. Ah, ja. Aber sag mal, was haben wir jetzt eigentlich für ein Zeichen auf dem Rücken? Also auf dem Hinterkopf? Ja, das ist doch das Drachen-Symbol-Dingens da. Also wir können also nicht mehr fliegen. Scheiße. Vorerst leider nicht. Übrigens, wir können ja kurz auf die Map zeigen. Was meinst du? Ja. Ich meine, hier sind wir auf der Mautsküste. Oh, da gibt es eine Truhe in deinem Wasser. Cthulhu wahrscheinlich sein Versteck. Jetzt schon mal eine kleine Ankündigung. Der dritte Teil kommt, oder wenn sogar das Let's Play rauskommt, ist es eventuell sogar schon vorhanden. Wird es wahrscheinlich auch geben. Ich hoffe zumindest. Sollte, müsste. Sieht irgendwie komisch aus. Sehr viel Wasser. Aber Ja, sehr viel Wasser, sehr viel zum Laufen, aber Es soll ja noch ein paar andere Sachen geben. Schon ein anderer Ort. Ah, das ist jetzt das Hundeding. Nein, Tron des. Ja, das steht das Thron des Lupus. Das ist, glaube ich, die lateinische Bezeichnung des Hundes. Ja, vielleicht sind wir, ah, ja, schau, da oben ist irgendetwas. Tatzfastische Wasserscheide. Ja, Bitte die was? Wasserscheide. Und hier ist die Armee der Katzen und hier ist die Armee der Hunde. Okay. Lass mir rot, das hat alles mit Hundewort spielen. Lupus. Was ist das hier? Das haben sie aus Herr der Ringe geklaut. Das stammt eindeutig von Herr der Ringe. Wir sehen jetzt etwas, die Map ist wesentlich größer als im ersten Teil. Also ich sehe die jetzt zum ersten Mal in voller Pracht. Und da sehe ich eine hübsche kleine Wolke. Sie sieht doch hübsch aus, ich weiß es nicht. Ja, doch. Vor allem. Okay, machen wir mal weiter. Hä? Erste Höhle. Nö. Katzenlumpen, yeah, wir können also nicht mehr nackt herumlaufen. Das nehme ich mal an. Okay, das wird noch witzig, wenn jeder das Inventar öffnet. Ja, Warte mal. Ich das nicht anziehen? Ich auch. Nee, ich kann nicht. Ich höre ja Katzenlumpen. So. Das ist nur eine Einzahl. Okay. Das heißt, das nächste, was darfst du anziehen. Ah, jetzt, falls ich komme ich noch nicht mehr. Ah, da, schau. Achso, das ist eins. Ja, Katzenlumpen, du hast Hundenlumpen. Okay. Eine kleine Anmerkung: Es ist jetzt schon besser, dass es hier nicht das Menü auf Kreis, auf B ist. Oder wie oft hast du eigentlich das Inventar aus Versehen geöffnet gehabt? Weil es auf Kreis, auf B Eigentlich war? Nie. Ist mir eigentlich nie passiert. Echt? Weil's, Also lesen wir das. Mit der Macht der ersten Könige erweckt diese Macht in euch. Flammenschnurren und Frosttatze. Ah, nee. Okay. Gut. Lovely. Oder das auch wechseln oder Warte mal kurz, können wir kurz mal schauen. Magie? Ja, ich könnte schauen, ja. Müsste Setzt ich so, einfach in Brand. Also ich finde Frosttatze besser. Also du kannst auch beides einsetzen. Ach so, Also nicht? Ist das gut? No, warte. Ah, du kannst nur eins. Aha, ups. Warte schon. Also wir können es gar nicht teilen. Nein, du hast jetzt beide. Ja, okay, jetzt kriegen wir Feuer. Ah, okay. Und ich kann jetzt das gar nicht mehr einsetzen. Also, Ah, heißt also, du kannst okay. Feuer einsetzen, ich kann Eis. Das Sarkophag macht Suizid. Er war doch schon tot. Da gibt's ihm Meinst Angst, du? versteckt ihn Guck weg. mal, ah. Nein, nein, nicht angreifen, Junge, der ist zu Stimmt. stark. Ha! Oh, hab was Mist, gemerkt. ist Oh. gestorben. Was, um Charaktere während des Solospiels zu wechseln? Y. Ja. Naja, findest du das, also wollen wir das ausprobieren? Ja, nur sind wir nicht solo. Also, Achso, stimmt ich, ja. du ja nicht mehr, ich schon. Ach, stimmt, du bist immer noch solo. Spielst du wahrscheinlich Klarinette, mein Gott. Also, warte kurz, Watzki, eben die Höhle untersuchen, nicht, dass irgendwie nur geheim. Ich meine, es gab ja beim ersten Teil. Ja, okay, einfach so. Hä? Ja, nur Nein, jetzt. ist das nicht. Ah, dann Wieso kannst du das öffnen und ich nicht? Weil ich der Richtige bin. Ah, Ah, okay, da hier ist kann man das. speichern. Okay, das sind jetzt sättige. Also zumindest jetzt. Ja. Dies wird euch nicht gefallen, aber böse Könige haben eure Throne gestohlen. Löwener, der Fellfolger. War der aus dem ersten Teil? Das war doch er, oder? Löwen? Nein, der hat doch anders. Hä? Der war doch ein Löwe, der König im ersten Teil. Ja, aber er hatte nicht anders geheißen. Ja, weiß es jetzt. Und Wolfen. Und Wolfen, der Labrator. Oh, Labrator. kein schlechter Name, hä? Wolfen, der Labrator. Wahrscheinlich reagiert er über das Donner und Blitz. Aber wieso sind wir jetzt eigentlich jetzt plötzlich die Könige? Ich meine, der war schon im ersten Teil König, der andere. Wahrscheinlich wird das wieder eine Illusion, was meinst du? Deshalb. Was meinst du, Atki? Ich nehm's. Ah, ja. Das wäre aber ein bisschen lame. Ich meine, immer die gleiche Geschichte. Okay, machen wir weiter. Deshalb könnt ihr nur uns helfen, meine Könige. Ah, übrigens, warte schnell. Ja. Dude, ich habe eine 2 auf dem Rücken. Was hast du auf dem Rücken? Ich habe eine 1. Es kommt ganz auf die beste Sichtweise drauf an, Fatzki. Das heißt, die Striche oder das Weiß in der Mitte. Ha, ja. Kann genauso gut ein Fenster sein. Oder ein Tor. Ein griechisches Tor. Die Königsmarke ermöglicht eine schnelle Reise durch eure Königreich. Okay, das ist so eine Schnellreise. Platon. Müssen wir freischalten. Okay. Schon mal etwas Neues gegenüber das 1. Was gar keine Schnellreise hat. Ja, aber dafür konnte man fliegen, man konnte übers Wasser laufen. Ja, am Schluss. Ja. Ist es auch schon wieder Spoiler? Wir sind jetzt in Felingard, aber Löwener herrscht hier. Eine Schmiede namens Kit Kat. Have a break. Have a Kit Kat. Oh, Schleichwerbung. Sorry. Hat versprochen, uns zu helfen. Treffen wir uns dort. Ich meine, ist das überhaupt erlaubt, so Schleichwerbung reinzubauen? Das sind Worte, das sind nicht Lizenz gesicherte Wörter. Ich meine, wir haben Kiri die Brotaufstrich, und da stecken wir jetzt nur Kit Kat rein. Und dann haben wir ein Kit Kat mit Kiri obendrauf. Bäh. Solange es jetzt nicht irgendwie, ja, okay, du könntest es auch in die Kamera haben, das Kit Kat und das Kiri. Oh, es gibt ja andere. Nein, danke! Ich will sicher kein Frischkäse auf meine Schokolade drauf tun. Bäh. Oh, und willkommen zu Hause, eure Miauestäten. Es hat sich kein bisschen geändert. Miau, Löwen ist ein furchtbarer König. Nur sein Krieg mit dem Lupus-Kaiserreich ist ihm wichtig, sagt die Bäuerin Holly. Ah, und jetzt geht das Massaker schon wieder los. Ah, ich kann ja es essen. Okay. Ja, und jetzt nicht vorher das Eis. Egal. Nein, du hast ja jetzt das Feuer. Nein, ich habe das Eis. Da, Das ist Eis, ich hab doch das Eis. Jetzt. Hä? Hä? Das ist das Eis? Ah, Jetzt habe ich hä? ein Feuer? Das war doch vorhin anders. Hä? Ich vorher Eis gehabt, du hast doch Feuer. Ein Moment. Jetzt noch einen Mann auffüllen. Hä? Das habe ich doch vorhin noch gewechselt. Na, ist doch egal. Wir haben beide, jetzt hab ich Feuer, du hast Eis. Okay. Sehr verwirrend. Burn, Baby, burn. Ah, das wird ein neuer Disco-Hit, Fatzki. Beide Spiele nötig? Okay, da gehe ich mal. War ja klar. Was? Okay, Ja, Fatzki, das machen wir weiter. Wir haben jetzt schon den Zuschauer schon genug genervt. Eure Miauestät, Kit ist etwas zugestoßen. Was? Wollen wir es annehmen? Level 3. Okay. Sieh dir diese Notiz an Kits Tür an. Bin kurz weg. Komme bald wieder zurück. Das war vor 2 Tagen. Ich mach... Wirklich? Woher weißt du denn das, bitte? Ist da irgendwie ein Datum oben drauf gestanden? Sie weiß mehr als... Also, ich mache mir Sorgen, dass sie in Schwierigkeiten ist. Du hast ihr Geruch aufgespürt? Guter Hund. Uff. Guter Fatzki. Ich meine, gut gemacht, die Wahrheit. Okay. Also ich glaube, wenn wir ein König sind, werden wir ihn exekutieren. Was meinst du? Wegen Majestätsbeleidigung. Ich bin der Wächter Buchhalter? aller Geschichten der Zeit. Möchtest du die Zeit bei dieser Auftrag zurückdrehen, bis zu dem Moment, an dem du ihn angenommen hast? Bitte was? Wollen wir's ausprobieren? Also, aha, Auftrag abbrechen, falls wir jetzt einen anderen... Ich mach mal, ja. Hast du angenommen? Ja. Oh, und dann... Oh, das ist flott. Das müssen wir alles wieder von vorne vorlesen. Er ist zugestoßen. Bla, bla, Okay. bla. Ich hab die Hauptquest quasi auf Eis legen, ist so vorher gewesen. Im ersten Teil ist auf Eis legen gewesen und jetzt ist er einfach, haben sie abgebrochen, okay. Also Zeit zurückdrehen. Na, auf jeden Fall ab mit seinem Kopf dann, ne? Ab, der Kopf muss rollen. Was? Ich vorhin geheimnisvolle Stimme. Hilf mir! Zuerst mal Kaltzone. Okay, Such- und Rettungsaktionsteam unterwegs. Wüstenbucht. Geht's da lang? Oder da lang? Oder vielleicht da lang? Ja, wir wissen es noch nicht, wir müssen alles untersuchen. Ah, Fatzki, weißt du noch, wie du dich da hier benommen hast? Nein. Ich weiß noch. Okay. Okay. Augenblick mal, ihr seid diejenigen, von denen Kiri mir erzählt hat, oder? Oh, entschuldigt meine Unhöflichkeit, Eure Miauestäten, aber ich weiß nicht weiter. Bin zu faul, um mir diese Erze dort zu holen. Würdet ihr mir helfen? Bitte. Lass mir rot. Das Nein, du faules Arsch. ist wieder irgendeine DVD-Sammlung oder so. War das nicht irgendwie etwas anderes, ein Magazin? Oder Magazin, Was ja. ich mal bekommen wollte, oder irgendwelche Geschichten? Ja. Auf jeden Fall, die Kiste bewegt sich ja oben links auch immer. Okay, Fatzki, pass mal auf. Au, au, au. Ja. Genau das meinte ich. Weißt du doch? Wie das steht, okay. Ah, greif mich an! Hilfe! Ups, hab sie bestanden. Cat-Abenteuer. Abenteuer gewandt. Oh, das ist für mich. Warte mal. Bevor es abziehen. Aber jetzt kann ich trotzdem Katzen. Also es ist nicht ganz so nur Katz und Hund Dings, aber Okay. Aber sonst kommen wir hier nicht weiter. Ja. Sorry. Ja, wollen wir jetzt wirklich jede Höhle am Anfang schon abklappern? Ich weiß nicht. Also ich würde. Uiuiuiui. Ui, ui. Wow, Ah, der schön. ist irgendwie stark. Aber nicht stark genug. Ich hab die Wir haben die Ärzte. Erze. Da drüben sind noch mehr eure Miauestäten, aber ich bin immer noch zu faul, die zu holen. Willst du aufmachen? Ah, jetzt kannst Komisch. Bei der anderen ging es nicht. Du. Ich vertraue dir nicht, wieso. Ich weiß nicht, wieso ich dir nicht vertraue. Ja, habt Ah, ihr diese noch mehr Ärzte. Ärzte? Ja. Gut. Ja. Ja, wieso geht das denn jetzt wieder nicht? Ritterrüstung. Na, zieh die mal an. 11 Schutz einfach, okay. Also, Komm wieder zurück, Fatzki. Nee. Wir geben die Erze an Kit. Ich bin beeindruckt. Ich sehe euch in der Werkstatt wieder. Herz. Also ein Like da lassen, halt das Kreis. Oh, ich bin verliebt. Ah. Die kennt sie uns nicht mehr, das sind wirklich, oder bist du auch, also hat's wirklich jemand anderes? Goldener Schlüssel. Oh. Du, keine Ahnung. Wollen wir die Quest nochmals machen? Mhm. Würden wir aber dann theoretisch den Levelaufstieg behalten? Das ist eine andere Frage, ja. Wahrscheinlich schon. Wartet, wie hoch ist die Steuer noch einmal? Tut mir leid, Madame. Alle Katzen, die die neue Grenze nicht befolgen, Gesetze nicht befolgen, werden verfolgt. Ah, okay. Nimm es. Tschüss. Kit Kat. Also, Kit. Entschuldigung. Ja, ich muss mich räuspern hier. Also, Kit wird unsere persönliche Schmiedin sein. Freude herrscht. Genau, kommt zu mir, wenn eine Rüstung verbessert werden muss. Freude herrscht auch immer. Und wie ist das gelöst? Wir müssen zahlen, dass die Rüstung verbessert wird. Ja, aber hoffentlich jetzt nicht wieder nur durch Kisten, weil beim ersten Teil ist es ja Nein, wir können es ja individuell aussuchen und dann anschließend mit Geld bezahlen, sie verbessern. Aber wir müssen ja nicht natürlich die billigste Rüstung nehmen. Ja. Hey, ihr wollt eure Rüstung verbessern? Also jetzt kann man zum Beispiel jetzt die hier verbessern. Du siehst, entweder kriegen wir Angriff oder Verteidigung so. Ja, das zum Beispiel hier 30 über einsetzen. Oder so, ist auf 3 Level. Ja, kommt dann immer drauf an, Bleibt man dann gerade am Anfang bei der Rüstung oder eben gibt es in der nächsten Kiste schon Besseres? Ja. Das ist ja Du siehst, halt immer, das ist eine hübsche Verteidigung. Ich habe ein bisschen mehr Angriff. Und theoretisch müssen wir jetzt einfach nur noch Kohle sammeln. Also das finde ich ist besser gelöst als im ersten Teil. Wo man noch zufälligerweise hoffen muss, dass man etwas Großartiges bekommt. Großartige Neuigkeiten. Die Magier wollen ebenfalls helfen, Löwen zu bekämpfen. Machen wir schnell auf den geheimnisvollen Hauptquartier. Oh, geheimnisvolles Hauptquartier?